mache eine Rezession von der Mausefalle, und zwar ist diese sehr gut strukturiert. Man hat hier überall auch Elemente, wie die Maus dann am Leben bleiben kann. Und hier hinten ist so dieses Food Tray, also da, wo man das etwas reinmachen kann, was die Maus dann anlocken soll. Und das ist dann hier zu verstauen. Das heißt, die Maus kommt auch gar nicht an dieses Fressen. Da unten ist dieser Auslöser. Und hier vorne ist sehr einfach eben der Eingang. Und jetzt kann man das theoretisch über diesen Food Tray, über dieses Food Tray austesten, und das war der Auslöser. Also genau, das lassen wir drin und schieben das wieder runter. Es geht super einfach, kein Einklemmen, kein sag ich mal, gefährliche Situation und vor allem sehr hygienisch, da aus Plastik, da wirklich heiß auch ja, sauber zu machen. Deswegen muss ich sagen, ich finde diese Lösung super gut. Ich habe sie jetzt noch nicht ausgetestet, das kann ein paar Tage dauern, aber ich werde auf jeden Fall ein Update schreiben, ob wir die Mäuse fangen konnten. Eine platziere ich tatsächlich auch neben der Haustür, weil wir da auch immer die Hunde immer wieder ja, nach Mäuse suchen haben, und so wird keine Maus getötet. Man kann sie weiter weg entfernt eben wieder aussetzen, und auch der Transport in diesem hier, ich hatte schon andere Lebenfallen, die dann eben dieses Gitter haben an den Seiten, wo dann quasi man dann Kot und sowas rausfallen hat, und ja, das ist ganz schön, dass das hier abgeschlossen ist. Und hinten mache ich immer Hundeleckerchen und sowas rein, weil hier steht, auf Englisch ist die Anleitung, ich weiß nicht, ich habe jetzt nicht gesehen, ob halt drin auch eine Anleitung ist, aber wie man sieht, löst es auch sehr schnell aus. Ja, da ist noch eine Anleitung drin, wahrscheinlich auch auf Deutsch noch, ja. Genau, und das sehe ich jetzt auf Englisch alles. Tatsächlich sehe ich in erster Linie einfach Englisch. Ja, auch hier ist es wieder Englisch. Gut, ich meine, das wird für die meisten kein Problem sein, und es ist auch selbsterklärend so ziemlich. Genau, schön ist einfach, wie einfach man das reinigen kann, und insbesondere auch, dass hier die Verletzungsgefahr für die Maus recht klein ist, weil die Maus eben schon weit reinlaufen muss, um das auszulösen, und auch natürlich hier geneigt ist, dann zu dem Futter nach vorne durchzulaufen. Und da steht halt, dass man Erdnussbutter oder sowas hier dran machen soll. Also aus der Erfahrung mit anderen Lehmfallen würde ich sagen, dass ich eher Erdnussbutter nicht verwenden würde, aber da es Plastik ist, wäre es wahrscheinlich trotzdem gut abzuwaschen, aber wegen der Klebrigkeit und so weiter vielleicht nicht die allerhygienischste Lösung. Ja. Alors voici donc ces deux pièges à souris emballés dans cette boîte-là. Bien. Et vous voyez que bah, ça a marché, puisque j'ai un occupant là, ici. Bon, ça va être une musaraigne, une petite furie, un petit rat, j'en sais rien. Voilà, alors il s'est laissé attraper très facilement. En fait, voilà, j'explique. Ici, on met... Je vais baisser un petit peu. Voilà. Ici, on met la nourriture. Alors, c'est pas très pratique si c'est des petits morceaux de pain, parce que il faut mettre ça à l'envers, et puis après mettre le piège également à l'envers pour ne pas en mettre partout. Bon, il y a... Bon. En plus, j'ai mis à l'envers. Voilà, c'est comme ça. La nourriture retombe. Ici, il y a une trappe
Hop. Et quand l'animal rentre, le fait d'appuyer sur ses pattes sur la petite bascule verte, on va le faire de l'autre côté, et bien vous allez voir que la porte ici va se fermer par le bas. Alors j'appuie sur la petite trappe, sur la petite bascule verte. Voilà. Et l'animal est pris au piège. Alors l'animal est attiré par la nourriture qu'il sent à travers ses orifices. Pour ça, les orifices, il faut les mettre côté intérieur piège. Voilà, bon, on peut mettre des morceaux de gruyère aussi, comme ça, ça ne tombera pas, voilà. Et l'animal est pris vivant. Mirad lo que teníamos en casa. El amigo. Hola. Mirad el amigo que teníamos en casa, metido. Amigo. Claro. Pues ala, venga, ahora salid corriendo. Va, venga. Vamos a ponerte aquí. Venga. Y ala. Corre, venga, corre, vete. Ala, por ahí a tus cosas. Ahora, pues ya está, lo hemos liberado. Qu'est-ce qu'il le fait? Pas de réponse de Béatrice. Anita finit par partir en claquant la porte. Jean n'a pas décroché un mot. Alors ça, Dominique, c'est un sacré grain de sable dans la vie rangée de Béatrice Beauvais. Ça chauffait depuis 3 jours avec la copine de son fils, il y avait d'ailleurs eu une belle engueulade 3 jours avant le crime. Mais de là, Dominique, à découper le visage de ses mamans. Ouais, c'est vrai, en apparence. Mais les taux se resserrent pourtant autour d'Aline. Parce que souvenez-vous, la piste... Bueno, ja estem aquí a la natura. Anem a veure com es treu això. Així. Vale. Aviam. Va. Vinga, ratolí, ja pots sortir. Ja pots sortir. Adéu. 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 Deixarem aquí a... Ala. Ja està. Adéu. Comment elle est rentrée en fait? On est pas dans la dent, dans la cave. Je sais pas. Ceci, couvent, égale
Regarde ce que j'ai trouvé ce matin. La petite surprise. La minette.